Akbar! Allah Akbar! Salli zusammen, das ist wieder euer Bucher. Und ja, was soll ich sagen? Mein letztes Video ist nicht so gut angekommen. Laut den Kommentaren, wenn ihr mich nicht gesehen hier in der Cam und so. Ich habe jetzt gedacht, ich mache jetzt gleiches Gameplay. Da habe ich gedacht, ich muss halt etwas ändern. Und was kann man Besseres machen, als ein cooles Cap anzulegen? Ja, voll, es sieht doch nice aus, oder? Wenn wir es aber das Headset anlegen. Richtig nice. So voll mit Style und so. Ich würde sagen, kann man doch starten. Ah, warte schnell, Schwarzmarkt. Wir es schnell über die Bühne. Als Zeichen unserer Dankbarkeit warten folgende Bonusobjekte auf dem Schwarzmarkt und in Dr. Montys Fabrik. Schwarzmarkt. Bonusobjekte. Ein Waffenbestechung mit einer garantierten Nah- oder Fernkampfwaffe. Oh, grad fotografieren, oder? Und in die Gruppe schicken. Würde ich mal sagen, gibt es ein spontanes Group Opening! Also das ist das mit mindestens einer Seltenheit. Da tue ich jetzt erst mal die 10 da öffnen. Ah ja! Zwar drei seltene Sachen, aber interessiert mich nicht. Dann wir da noch eins öffnen. Ah, der Osman ist gerade reingekommen. Ich habe ihn gerade gemutet. Das ist mir egal. Ah, da ist es alle. Nö! Windmühle, RPM, wieder so ein trauriger orange Roboter, der mich eh anschießt. Ich bin gerade die 10er Belohnungen am Öffnen. Scheiß Dings, Scheiße, Scheiße, Scheiße. Ja, weißt du, er schenkt da nur Scheiß, Digga. Ja, garantiert. Aftermath. Die Hälfte ist schon vorbei. Outlaw. Ritual. Digga, was ist denn los hier? Ich sehe gar nichts. Glucke. Glucke. Firebreak. Glucke. Ah, gerade schon nachschauen. Ach, nee! Es gibt neue Jubel! Ich gehe offline. So, nächster Pack. Schwindler, Tarnung M8. Was weiß ich mit diesen Tarnungen? Noch eine alte, scheiß verfickte. Outlaw. Ah, neue Tarnung. Und grün eloxiert gibt es jetzt auch. Sollte diese Dinge erst im Inventar erfassen. Nein, keine neue Waffe. Argus, wo geht nicht weiter drauf. Aber es gibt eine neue Tarnung. KRM. Ah nein, Prestige, das ist eine alte Tarnung. Scheißegal, alte Tarnung. Alte Tarnung! Alter Kopf, alter Dings, aber es gibt neue Jubel. Gut, meine gratis Packs sind weg. Und jetzt, Jungs, das wird mein Pack sein. Belohnung. Waffenbestechung garantiert, dass mindestens ein Objekt eine Waffe ist, enthält Bonus. Scheiß Ja, Digga, ja! So, meine lieben Leute, fangen wir doch jetzt mal mit dem Gameplay an. Warte, wie lange ist es gegangen? Lange sich für ein Video? Ah, das Video ist 10 Minuten gegangen. Ja, würde ich mal sagen, das langt für euch. Mensch, ich mache jetzt noch das Gameplay, sind ihr komplett behindert. Ciao zusammen.